Hallo und herzlich willkommen und ein Ho, Ho, Ho hier aus der Brickworld. Heute zu Heiligabend wünsche ich euch erstmal ein frohes Fest und viele tolle Geschenke, hoffentlich auch viele tolle Lego-Geschenke, wenn ihr euch das gewünscht habt. Und im heutigen Update, heute etwas früher als sonst, damit ihr auch es euch anschauen könnt, bevor es die Geschenke gibt vermutlich, bauen wir hier vorne am Gebäude weiter, an der Kanzlei, und hier wird heute einiges passieren und wir gehen hier ein bisschen weiter voran. Bevor wir jetzt hier ordentlich weiterarbeiten können, dort wo wir weiterarbeiten wollen am Gebäude, nehmen wir jetzt erstmal die einzelnen Elemente ab. Jetzt seht ihr auch mal sehr schön, wie sich das ganze Haus auseinandernehmen lässt. Es ist ja auch modular aufgebaut, ein bisschen anders als die typischen Lego-Modulars, aber hier seht ihr jetzt auch schon mal den ersten Schritt. Wir werden heute nicht an der Inneneinrichtung arbeiten, wir wollen heute erstmal so weit vorankommen, dass wir außen an der Fassade weiterkommen, damit wir einfach mal den Gesamteindruck bekommen, wie das Gebäude aussehen kann, auch das Gebäude an sich einfach mal von außen fertig wird, um einfach mal die Gesamtansicht hier in der Brickworld zu verbessern. Und ich habe jetzt hier mal angefangen, abseits eines Speedbuilds, weil ich einfach hier sehr viel rumprobieren musste, direkt hier vorne in dem Bereich, und es ist im Speedbuild weder interessant noch schön zu sehen, deshalb habe ich hier einfach mal den Anfang ohne euch gemacht, einfach mal abseits der Kamera, aber keine Angst, es gibt auch heute wieder Speedbuilds, und wenn ich schon davon spreche, geht es jetzt auch schon los. Das ist jetzt unser kleines Mini-Modul, ihr seht, es ist so eine L-Form und eigentlich müsste da jetzt noch ein bisschen mehr Boden mit reinkommen von der Kanzlei, aber das machen wir in einem der späteren Updates mal. Und stattdessen bauen wir jetzt hier einfach mal die Außenfassade. Das heißt, wir brauchen hier 3 Fenster. Da machen wir das übliche Design, wie hier drüben in dem anderen Modul. Und hier liegen auch schon die Fenster bereit, die Fenstersteine und auch ein paar weiße Steine, die wir jetzt brauchen, um hier die Fenster einzubauen. Ich habe es schon ab und zu mal gezeigt in älteren Updates, aber heute glaube ich zum ersten Mal so richtig in einem Speedbuild, wie das Ganze hier aufgebaut wird. Auch hier bauen wir wieder mit dieser Doppelwandtechnik. Das heißt, wir haben außen und innen unterschiedliche Farbmöglichkeiten. Wir können die Farben auch später nochmal umbauen, wenn wir uns entscheiden, dann bei der Inneneinrichtung vielleicht irgendwas zu ändern. Habe ich ja auch beim Bahnhof sehr gerne so gemacht. Aber hier an der Außenseite ist es jetzt nur eine Brickwand tief, weil wir hier an der Wand sind, die dann gegen das andere Gebäude, also die Brickbank, steht. Das heißt, die Brickbank hat ja nochmal ihre eigene Wand. Das heißt, da haben wir dann auch wieder eine Doppelwand, aber auf diesem Modul tatsächlich dann nur eine Bricktiefe, weil dieses Gebäude eben auf der Seite nur eine Wand hat. Ansonsten seht ihr, dass wir jetzt oben noch ein bisschen weiterbauen. Es kommen jetzt noch Tiles drauf, auch noch ein paar Plates, damit man dann später das nächste Modul oben aufsetzen kann. Beleuchtung ist heute noch kein Thema, das kommt auch zu einer späteren Zeit. Und so sieht es jetzt aus, wenn wir unser erstes neues, in Anführungsstrichen, Modul hier eingesetzt haben. Das heißt, diese Etage ist jetzt von der Außenfassade her fertig. Eine Sache, die wir bisher noch nie hatten. Sieht jetzt auch vielleicht ein bisschen komisch aus, weil ihr seht, dass tatsächlich die oberen Etagen nicht aufgesetzt sind. Aber wenn wir jetzt mal hier herumschwenken, seht ihr, dass das jetzt gleich schon mal einen ganz anderen Eindruck macht, dass hier jetzt keine Lücke mehr drin ist, sondern einfach mal die Fenster. Und auch wenn jetzt hier hinten die Brickbank in der Ansicht noch gar nicht gebaut ist, weil da muss hier noch das Restaurant hin, sieht das Gebäude hier mit der Kanzlei deutlich besser aus. Wir können es auch mal einen Moment nutzen, um hier nochmal reinzuschauen. Als wir damals hier die Wohnung angefangen haben, habt ihr hier auch einiges gesehen, aber der Blick hier rein ist sehr, sehr selten, und das nutzen wir einfach mal den Moment, dass ihr einfach mal schauen könnt, wie es hier drin aussieht. Ihr seht auch den Fernseher, der hier läuft, den sieht man allerdings sehr, sehr gut von außen, und hier auch die Teppiche etc., den Dielenboden, die Küche, alles hier. Ich dachte, das ist gerade mal ein ganz guter Moment, um euch hier mal einen Einblick zu gewähren. Als nächstes werden wir jetzt hier die nächste Etage anfangen. Da müssen wir ein bisschen darauf achten, dass in der Etage es so sein wird, dass es einen Durchbruch in Anführungsstrichen gibt ins andere Gebäude, denn die Idee ist, dass auch über der Brickbank Wohnungen sind, die aber durch das Treppenhaus aus deren Kanzleigebäude erreichbar sind. Deshalb kommt hier auch dieser Türrahmen rein, das ist sozusagen der Durchbruch rüber ins andere Gebäude, und finde ich eigentlich ganz nett. Gibt ein bisschen einen anderen Stil etc. Und jetzt fangen wir einfach an, hier in der nächsten Etage auch nochmal ungefähr das gleiche zu bauen im Speedbuild. Also nochmal 3 Fenster übereinander oder nebeneinander, damit die dann auf der gleichen Höhe sind wie die Fenster unten drunter. Auch hier wieder alles in der gleichen Technik. Wir nehmen also die weißen Fenster, von denen ich übrigens jetzt mal neue nachbestellen muss, weil ich brauche ganz dringend welche. Vor allem auch für den Bahnsteig habe ich ja die gleichen genutzt. Also da muss ich auf jeden Fall nochmal eine Bestellung abgeben, fällt mir gerade ein. Aber abseits des Themas baue ich jetzt hier auch mal keine Mauersteine ein. Das liegt zum einen daran, dass ich nicht mehr so viele Mauersteine da habe, aber zum anderen auch,
weil ich mal so ein bisschen andere Struktur einbringen möchte. Und es soll so ein bisschen wirken, als hätte man hier vielleicht mal irgendwann am Haus herumgearbeitet, renoviert in Anführungsstrichen und dabei vielleicht diese Mauersteinstruktur, die wir ja von anderen Etagen und auch anderen Blickwinkeln kennen, einfach nicht übernommen. Da könnt ihr mir gerne in die Kommentare schreiben, wie ihr das findet. Ihr werdet später auch nochmal den Übergang ein bisschen sehen, da bauen wir auch nochmal ein bisschen anders. Ansonsten bauen wir jetzt einfach hier auch nochmal die Türrahmen ein, der dann, wie gesagt, rüber geht ins Brickbank-Gebäude. Und jetzt auch hier einfach nochmal eine weiße Wand hoch. Vielleicht bauen wir die auch noch um. Müssen wir mal schauen. Auf jeden Fall ist es so, dass da, wo die 3 Fenster sind, das muss ja der Flur sein. Das heißt, wir müssen uns, wenn wir hier mal richtig zumachen und auch die ganze Etage bauen im Inneren, überlegen, wo jetzt eigentlich die Eingangstür in das Apartment ist. Und das eben das Apartment, das wir auch gerade gefilmt haben mit dem Wohnzimmer, da fehlt ja auch noch ein bisschen was. Aber jedenfalls, das ist jetzt so weit jetzt gleich fertig, dass wir es oben aufsetzen können und damit haben wir auch ja in der Hinsicht unseren heutigen, ja, unser heutiges Ziel erreicht. Sieht vielleicht jetzt für euch nicht nach so viel aus, aber vor allem die Planung, dieses alles ein bisschen zusammenzusetzen, hat tatsächlich länger gedauert als gedacht. Aber es hat auch eine große Wirkung, wenn man es gleich sehen wird, wenn wir das Ganze aufsetzen, denn es macht wirklich einen riesen Unterschied, dass hier in dem Gebäude eine sehr, sehr große Lücke geschlossen ist. Und da seht ihr es auch schon, jetzt setzen wir das Ganze auf. Ihr seht auch, dass jetzt hier mittendrin trotzdem noch eine Lücke existiert auf dem Modul daneben. Darum werden wir uns auch gleich noch kümmern, damit das Ganze noch ein bisschen besser aussieht. Und da kommt auch das Thema gleich wieder, das ich schon angesprochen habe, dass wir diesen Übergang ein bisschen gestalten wollen von dieser Mauersteinstruktur, die ihr jetzt rechts im Bild seht, hinüber zu der eher glatten Struktur, die ich jetzt auch in diesem Modul genutzt habe. Dazu müssen wir jetzt erstmal hier unten auf eine Höhe kommen mit ein paar Plates. Habe ich jetzt schon mal vorbereitet. Das machen wir jetzt in Anführungsstrichen jetzt einfach mal live mit euch. Und ich habe noch ein paar andere Stücke vorbereitet, um jetzt hier einfach mal die Lücke zu schließen. In einem der späteren Updates müssen wir dann auch den Übergang vom Treppenhaus, dass er hier hinter diesem Mauerstein ist, da geht die Treppe hier nach oben hin zum Flur machen. Auf jeden Fall seht ihr jetzt auch hier, wie ich diese Strukturübernahme mache. Das hier ist so ein bisschen noch die Mauersteine zu sehen, sind schon diese glatte Struktur. Und wie gesagt, dazu könnt ihr mir gerne in die Kommentare schreiben, was ihr davon haltet, ob das eine gute Idee ist, hier mal noch ein bisschen andere Struktur reinzubringen oder nicht. Auf jeden Fall ist das unser heutiges Ergebnis. Wir haben jetzt hier hinten die Lücken in dem Gebäude geschlossen und ich muss sagen, mir gefällt es gut, muss ich sagen. Es ist einfach, ich bin immer sehr, sehr zufrieden, wenn Lücken geschlossen werden und wir werden auch gleich noch das andere Modul, das oben drauf ist, da wo auch die Dachterrasse ist, nochmal aufsetzen und dann seht ihr, dass gar nicht mehr so viel von außen vom Gebäude fehlt. Das heißt, wir können das vielleicht sogar in einem der nächsten Updates abschließen, dass wir das Äußere dieses Gebäudes fertig haben und ich glaube, das macht dann auch schon nochmal einen riesen Unterschied, was den Blick hier auf die Brookworld ausmacht, vor allem es ist eben ein Punkt, der von sehr weit vorne immer zu sehen ist und mich stört es auch, euch stört es auch, es wurde in manchen Kommentaren erwähnt und diese Baustelle gehen wir dann jetzt auch mal am Anfang 2023 an. Und so sieht es auch von der anderen Seite aus. Ist deutlich vollständiger. Ihr seht es unten links auch nochmal, wie es am Anfang des Videos aussah. Und ansonsten war es das für heute, für dieses Update. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Eine große Lücke wurde geschlossen. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Frohe Weihnachten und dann bleibt nur noch Tschüss.